Ach, liebster Junge, Gebietest noch der Zeit der Stunde, Sichel der Vergänglichkeit. Abnehmend wächst du noch, Und der dich liebt, welkt, Wo's für dich noch süß gedeihen gibt. Wenn Natur, Regentin der Ruinen, Dich hält zurück, dich eilig vorwärtsziehenden, Zeigt sie, die Zeit beschämend, Was sie kann, indem sie tilgende Minuten band. Doch fürchte sie, der du ihr Liebling bist, Geliehner Schatz, der nicht ihr eigen ist, Was sie schuldet, zahlt sie doch zurück. Und du, du bist dann doch das Opferstück. Der Sprecher versinkt in Melancholie Über das eigene Dahinwelken, Während der Jüngling seine schöne Jugendlichkeit bewahrt. Aber auch dies nur vorläufig, Die Zeit nimmt schon irgendwann, Was ihr gehört.